Das ist der Megaback, das ist Saison-Openings 2024! Kosti, Kosti! Hier ist die Creme de la Creme, das ist was ganz Besonderes. Das ist tatsächlich meine Lieblingsveranstaltung des Jahres. Ohne Witz, ey, weiß ich nicht, 20 Jahre. Wir haben heute Opening! Je mehr ich trinke, umso geiler siehst du aus. Je mehr ich trinke, umso mehr hätte ich heut Lust. Wir sind live! Wir sind sowas von live! Es ist Showtime! Megapark! Ein Prosi, ein Prosi! Du bist hier wirklich die Stimme des Megaparks und auch das Urgestein des Megaparks. Über 25.000 Leute sind gelandet und haben das ganze Wochenende mit uns schon dieses Opening gefeiert. Das ist einfach gigantisch! Wir sind halt United Party People, Megapark! Rote Tüte Schimpf, was zu trinken, machst du dir am Sofa gemütlich und dann Megapark-Opening gucken! Ein Hit ist ein Hit und wenn du ein Hit hast, dann ist der Algorithmus auch geil! Wir sagen Dankeschön! Zicke-zacke, zicke-zacke! Oh mein Gott! Die Hände, die Hände, die Hände! Döp, döp, döp! Das ist definitiv international! Einfach rein und feuern! Und ich werde jetzt offiziell zum Bierbeiner! Ich habe hier gerade an der Hose einen Sticker bekommen! So schön! Wunderbar! Unsere Laune ist auf jeden Fall hier oben! Hallo! Wie ist es denn so beim ersten Mal? Ja, ich bin mir noch nicht ganz sicher, aber eigentlich geil! Guck jetzt! Das ist er! Der Megapark 2024! Ich meine, mit diesem Jackett kannst du im Straßenverkehr, wenn du geblitzt wirst, verlierst du keinen Führerschein, weil alles reflektiert. Wir sagen Dankeschön! Komm, wir feiern die Mannschaft! Er ist ja Olaf der Flipper, ich bin ja Matze der Zitteraal! Hier ist für euch live, in wenigen Minuten, the one and only! Hier kommt Lorenz Büffel! Hier kommt ja Büffelmann! Direkt vom Ball am Hand! Wer will den Affen? Muchas gracias! Für diese geile Übertragung! Und Ingo! Das große Opening 2024! Matze Knob und Easy Glück präsentieren euch jetzt das Who is Who vom Ball am Mann! Aber vorher frage ich euch, wo ist die Stimmung? Die Stimmung! Ich grüße euch, ihr Salamander der Freude! Die Leute haben Bock zu feiern, die haben Bock zu eskalieren, die haben Bock mitzusegen! Ich find dich Oberteil, in deinem Oberteil! Wenn's nach dir geht, darf's auch ohne sein! Mallorca ist Mallorca, jeder wird geliebt! Er ist Leben! Wow! Oh! Vielen Dank! Zwei, drei, vier, Twix and a Barbar! Mental schon fast gegen Ober! Auf einmal seh ich dieses Wollwald-Monster! Was hat's mit dem Bobbycar auf sich, ich liebste? Na ja, aufgrund der Spritpreise muss man ja irgendwie ja schauen, das Flugzeug ist auch eigentlich tot! Unser Image! Image! Image ist im Arsch! Heute Abend, dann hören wir unser Ruf! Liebe Grüße gehen raus, Leute! Viel Spaß noch im Megapark! So Leute, wir sind hier in Leipzig und ihr müsst alle einschalten, weil, wenn ihr wissen wollt, was auf Mallorca abgeht, hier! Ich hab den Jöbeldrehen gesehen! Ich sah ihn auf der Bühne stehen! Er wollte nicht mehr runtergehen! Und er sang Schalalalala! 2024! Micky Krause in zu Hause!